Zurzeit gilt es beim Wetter, die schöneren Tagesabschnitte ausgiebig zu genießen, so wie hier morgens am Alpenrand. Denn lange hält sich die Sonne oft nicht. Stattdessen stören auch in dieser Woche immer wieder dichtere Wolken mit Schauern und Gewittern. Heute Nacht sind die vor allem von Bayern bis nach Schleswig-Holstein unterwegs. Teilweise besteht Unwettergefahr durch Starkregen, Hagel und Sturmböen. Im Südwesten lassen die Schauer nach bei Tiefstwerten zwischen 7 und 14 Grad. Der Dienstag beginnt von der Nordsee bis nach Sachsen und am Alpenrand oft trüb und nass. Sonst geht es meist trocken los und häufiger scheint sogar die Sonne. Später bleibt es oft freundlich mit nur kurzen Schauern und Gewittern und auch im Osten setzt sich die Sonne etwas besser durch. Dafür ziehen in den Westen zum Nachmittag dichtere Wolken mit Regen. Es wird zudem kühler als zuletzt mit Höchstwerten zwischen 14 und 19 Grad. Nur am Oberrhein und in Richtung Oder sind bis zu 21 Grad drin. Deutlich ungemütlicher werden die kommenden Tage. Ab Mittwoch bringt ein tief verbreitet wechselhaftes Schmuddelwetter mit teils kräftigen Schauern und Gewittern. Dazu erreichen die Temperaturen kaum mehr als 15 bis 24 Grad.